haben heute müssen Abschied nehmen von unserem lieben Freund Otto Hineichen. Otto Hineichen war eine sehr markante Figur im Parlament. Dort, wo andere Bedenken hatten, hat er Zuversicht verströmt. Dort, wo andere Nein gesagt haben, hat er gesagt, wir versuchen es doch. C'est quelqu'un que j'ai beaucoup apprécié après avoir eu l'impression de connaître un original absolu. J'ai eu la chance de connaître aussi quelqu'un capable de beaucoup d'amitié, beaucoup de cordialité, de beaucoup de cœur précisément. Otto, ich danke für die Zeit, die wir mit dir dürfen verbringen. Wir hatten noch einige Projekte zu verwirklichen. Aber ich bin dankbar für das, was wir gemeinsam machen können. Du bist für uns ein Vorbild, nämlich für Umsetzung und eben Tatendrang. Danke. Mit dem Tod von Otto Hineichen verlieren wir im Nationalrat und ich auch persönlich einen ganz guten Freund und einen Kollegen, der über die Parteigrenzen hinaus zusammenarbeiten konnte. Er hinterlässt eine ganz grosse Lücke und ich möchte ihm danken für alles, was er gemacht hat. Ich bin traurig. Otto Hineichen war jemand, der als Unternehmer und als Politiker den Menschen ins Zentrum gestellt hat. Er hat gewusst, dass man erfolgreich unterwegs ist, wenn man für die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter schaut. Er hat Speranza gegründet, er durfte mitmachen, bin ihm sehr dankbar. Damals hat ich ein Wett abgeschlossen, dass er das nicht ein halbes Jahr bei uns aushalten tut. Weil als Unternehmer war ihm unerklärlich, wenn die Politik da tickt. Aber er hat ausgeharrt, er ist geblieben. Er war hartnäckig bei seinen Ideen. Er ist einer, der wirklich sehr unkonventionelle Ideen hatte. Also er hatte absolut keine Berührungsängste mit anderen Kollegen oder Parteien. Also es ist wirklich ein Unternehmer mit einem riesen Herz. Und das war einfach Otto. Lieber Otto, ich vermisse dich. Du hast im Bundeshaus mit so viel Kreativität und Bewegungsfreudigkeit brilliert, wie ich sogar als 30-Jähriger nicht ganz nachkommen kann. Wir vermissen dich wahnsinnig. Mach's gut. Der Otto ist einmalig. Wir werden ihn vermissen. Ein Tag ohne Otto ist ein langweiliger Tag.